Ja, sag emal, schon wieder. Werst denn du überhaupt net gscheiter? Wo soll denn ich da noch Platz haben? Ja, gar net. Ich sag's dir, Mandl, wenn's du mich jetzt wegen deim Bier zu Fuß heimgehen lässt, dann hast Hundstag, das sag ich dir. Ja, geh, das tät ich ja nie machen, dich zu Fuß heimgehen lassen. Oh, schau her. Bis später. Hä? Also, zu Fuß gehen. Ich Rindviech. Allweil wieder fall ich auf den Kerl rein. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.